Und willkommen zurück zum lustigen Camping-Simulator namens Long Dark. Spitzenpfirsiche. Wunderbar gewesen. Ich werde noch schauen, ob ich noch ein bisschen Holz schlagen kann. This pipe is gonna be kind of heavy. Hui, das war ja auf den letzten Drücker. 10 Stunden, 10 Stunden lang. Ich habe noch eine Dose vorig. Ja, doch. Dann würde ich mal sagen, gute Nacht in der Hütte. Dann machen wir da eine Stunde. Draussen ist noch dunkel. Du hebst noch 2 Stunden durch, das ist super. Weil ich würde das jetzt noch da müssen essen. Die kleine Kuh. Man, I could use a drink. Ja, also das Salzzeug ist nicht so wahnsinnig geschickt. So, jetzt sind wir eigentlich fast komplett aufgefüllt, ich würde sagen. Machen wir noch die Pfirsich. Ja, passt so. Da kann ich viel Messer. Ich glaub, du noch nicht auch noch. Ich brauche nicht so viel Messer. Ich nicht. Wie sieht es kleidertechnisch aus? Das ist alles super duper. Die kann ich nicht reparieren, weil ich den Pelz zuerst Nein, das ist alles gut so. Den noch reparieren? Nö. Was haben wir für Zeit? Oh, ist schon immer noch recht spät. Beziehungsweise früh. So, drin. Mehr geht nicht. Dann schau mal, wenn's nicht zu kalt ist, dann geh ich jetzt schon los. Ja. Sieht okay aus. Es geht sogar rauf und runter, es ist sich noch nicht so wirklich klar. Also wenn windgeschützt, geht's rauf und sonst geht's runter, aber das ist tiptop so. Wieso ist eigentlich beim Sprinten unten rechts ein Teil rot? Das ist etwa ein Drittel, das mir rot ist, hängt es mit dem Gewicht zusammen. Wir müssen, weil alle anderen Werte sind ja auf Maximum. Ist super, die Kleider, die wir da jetzt haben. Das ist wirklich uns relativ schnell gegangen. Das war am Anfang nicht so lustig gewesen, da draussen auseinanderlaufen. Jetzt kann ich sogar in der Nacht. Und es wärmt. Also, jetzt sind wir da unten, jetzt sind wir eigentlich auf dem Fluss noch. Ja, schauen wir mal, ob ich da auf der anderen Seite nochmal raufkomme. Ist das... Nein, das ist der Fluss. Das ist der noch. Da kann ich schon rauf. Soll ich das schon? Ja. Danke schon, Wölfe kommen so oder so. Und vielleicht gibt's ja noch einen Wolfspelz. Da liegt einfach ein Koffer rum. I think I can use this. Und Brennholz. Ich sehe so spontan mal keine Wölfe. Das Feuer von Thompson Cross siehst du bis über. Was ist das? Das ist eine Schlange. Schneeschlange. Vielleicht sind ja die Wölfe am Schlafen. Feuermaterial, da hätten wir eine Feuerstelle, da ist nochmal so ein Flüsterer. Best be prepared for anything. Taschenlampe. Eigentlich habe ich schon recht viel jetzt von diesen Flüchtis gefunden, aber... So eine Geschichte aus Sicht der Bewohner. Das irgendetwas haben wir übersehen. Könnte schon sein, dass das da irgendwo noch in so einem Hütchen liegt, auf dieser Farm. Anyway, jetzt machen wir zuerst mal die Kerle da hinten fertig. Wir schiessen doch da jetzt einfach mal mit der Signalpistole. Habe ich das Gefühl, dort hinten sehe ich irgendwie Feuerschimmer. Ja. Oh no, oh no, oh no, no, no. Ein Bär. Oh mein Gott, ein Bär. Ein Bär, ein Bär, ein Bär, ein Bär. Ich habe keine Ahnung, was ich mit dem Bär machen muss. I'm a doctor. I'm here to help you. Yeah, I'm a doctor. Alpha, schauen wir mal. Let's see what's wrong here. Flüssigkeit, ja, also wenn etwas trinken kann nicht schaden. Feeling better now? Okay, und jetzt muss ich irgendwie... Ich tendiere eigentlich fast sogar rüber, dass ich da in die Richtung gehe. Das wäre so. Möglichst vom Bär weg auf jeden Fall. Up we go. Also, Anfang, hier geht's eigentlich relativ gut. Ich probiere es jetzt einfach mal, ob ich da hinten runterkomme. Und dann im Fluss noch und irgendwann komme ich wieder rauf. Beste der Straße noch. Wie? Ich hatte sogar noch das Auto gehabt mit dem Kofferraum, den ich aufgemacht habe. No! That sound. Hä? Okay, dann halt nicht. Hold Schnell on. her. Komische Geschichte. Stay with me. Oh, bei der geht die Temperatur aber recht typisch runter. Mir 10, das scheint recht kalt zu sein da unten. Doch gescheiter ich gerade auch wieder. Nee, das macht überhaupt keinen Sinn. Wenn wir lieber den kurzen Weg, ich meine, wieso soll es oben dran wärmer sein? Ich laufe einfach da schön I got you. We're gonna make it. Sky. Ausfinden, wo es windgeschützt ist. Da wäre es jetzt gerade. Also irgendwo ist ein Wolf, ich nehme mal da oben ran. Vermutlich auf der Straße. Nicht so richtig zielen, was nützt das? Was? Ja, jetzt habe ich das Problem, irgendwie ist das Spiel verbuggt. Weil eigentlich müssten die jetzt mittlerweile schon längstens wegrennen. Okay. Verbuggt. Leider verbuggt. 23. 6, 34, 42. Ich schau mal, wo ich da war, und einen Autosave gemacht hat. Das hängt wahrscheinlich noch mit dem vorher zusammen, was irgendwann mal angezeigt hat. Das sind zum Rennen, ja. Ich probiere es jetzt nochmal, ob es von da weg geht, sonst ist halt dann ja, ein älterer Spielstand, das wäre nicht so cool. Das Geheule geht wieder los. Stark gewesen, als es losgegangen ist. I won't let you go. I got you. Don't worry. Oh, das ist ein Wolfshöhle, ja. Das ist soweit okay, ja. Ist es noch weit? Schon ein Stückchen. Jetzt wird es zumindest triggern. Won't let you fall. Wieso kann ich sie dann nicht nehmen? All right, I have to stop that bleeding somehow. Oi, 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 oi. Also sagen wir Blutverlustinfektion. Ah, machen wir in der nächsten Folge. Ich bin ein bisschen frustriert. Bis dann, tschüss.